Also, wir können das hier auf die harte oder auf die weiche Tour durchziehen. Oder die mittelharte Tour. Oder die halbmittelschwere weiche Tour. Oder die etwas harte, ein Fünkchen vertragte weiche schwierige Tour. Hey, ich bin bereit! Das hier heißt das Lagerfeuerlied. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das Lagerfeuerlied. Und das Lied geht noch viel schneller, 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 schneller. Ganz genau. Das Lagerfeuerlied. Mir persönlich gefällt sie auch in A-Moll. Ganz genau. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn wir tanzen es zum Lied. Darum singt es doch ganz einfach mit. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das Lied geht noch viel schneller, denn wir tanzen es zum Lied. Darum singt es doch ganz einfach mit. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das Lied geht noch viel schneller, denn wir tanzen es zum Lied. Darum singt es doch ganz einfach mit. Setzt euch ans Lagerfeuer. Und durch die ganzen falschen Töne wird was viel authentischer. Ich hab keine falschen Töne gespielt. Komm schon, alter Freund, worauf wartest du noch? Jetzt geht's los!